Oh mein Gott, Leute, ich bin Fidget. Oh mein Gott, ich werde gucken, was es auf der Bobbits gibt, was ich vielleicht cool finde und vielleicht kaufen werde. Ich habe so ein Problem vor. Vielleicht nehme ich eine von denen, aber die wird ein bisschen cool. Ich glaube, ich nehme so ein Stuff. Eins. So. Oder Handpush-Babu. Das glaube ich doch gut. Ich glaube, ich nehme so eins vielleicht. Ich glaube, ich nehme eigentlich die Zappel. Oder ich nehme niedliche Kawaii-Sachen. Nehme ich die Push. Oder die. Ich nehme die